Hey Leute, ich bin nach Berlin gereist. Wen ich dort getroffen habe und was ich dort alles getan habe, das seht ihr im folgenden Video und ich wünsche euch viel Spaß. Hey Leute, wie ihr vielleicht sehen könnt, bin ich in Berlin angekommen. Ich habe sogar mein eigenes Zimmer und das will ich euch einfach mal kurz zeigen, damit ich damit angeben kann. Ja, hier ist das große Bettchen, dann ein Tisch und dann ich selber hier im Spiegel und eine Glotze mit einer Abstellkammer. Jo, das drehen wir schnell. So, das ist ja schon mal ganz schlecht, aber ich muss jetzt endlich mal was essen gehen. Ich hatte sonst seit heute Morgen nichts mehr im Magen. Ja, und übermorgen, also Dienstag, gehe ich einen Freund besuchen in Berlin. Ja, ihr könnt euch vielleicht schon denken, wer, aber ich will nichts Genaues verraten. Seht ihr dann schon? Jo, dann würde ich einfach mal sagen, ich gehe jetzt was essen und bis dann. Ich habe mir dann ein bisschen Berlin angesehen, ist wirklich eine tolle und vor allem große Stadt. Hab dann noch ein bisschen Donuts reingehauen. Bei Dunkin' Donuts, das gibt's bei uns nicht, aber war wirklich sehr lecker. Hey Leute, jetzt geht's zum Alexanderplatz und dann werdet ihr sehen, mit wem ich mich treffe. Hey liebe Leute, ich bin jetzt gerade auf Elias Channel. Ja, und ich hier. Und ja, wir drehen jetzt einen kleinen Vlog, denn der nette Elias ist in Berlin oder so. Ich weiß nicht, was ist denn das für ein Turm da? Welcher Turm? Ich weiß nicht, dieser Turm da könnt ihr ihn erkennen. Ich weiß gerade nicht den Punkt. Ja. Aber der da. Dieser der da dort. Der. So. Der ist voll uninteressant. Finde ich auch. Der gehört nicht zu Berlin. Nee, dann könnte man abreißen. Ja, finde ich auch. Ja. Was machen wir jetzt? Bubble Tea. Bubble Tea. Okay. Bubble Tea. So, wir haben uns jetzt hier im Bubble Tea geholt. Ne? Bubble Tea. Like a sir. Ich muss meinen auch noch reinstecken. Oh, weine! Warte, ich will auch noch mal filmen. Mal reinstecken hier. Also meine, warte, ey, du stehst doch mit deinem Fuß voll im Weg da. So, hier reinstecken. Fokus. Fokus! Fokus, Mann! Scheiße! Ja, steck rein, die Scheiße. So. Mann, du solltest es mit Elan machen. So, meins ist scheiße? Seins ist cool. Geiler Bubble Tea. Geiler Adi mit geiler Kamera. Bubble mit Bubble Tea mit Bubbles. Und so. Geil, der Bär. Hallo Freunde. Ostern steht vor der Tür. Schon so mal etwas Geiles gesehen. Schon so mal etwas Geiles gesehen. Schon so mal etwas Geiles gesehen. Natürlich werde ich ihm helfen. Denn er ist ein sehr guter Freund von mir und wir haben immer viel Spaß zusammen. Viel Spaß zusammen. Und klappt's? Haha! Wo hier? So Leute, ich habe gerade verloren in meiner... Loser! Ja, genau. Leider. Und hier rollt noch die Flasche vom Adi rum. Hier. Ich hab so viel geschafft. Und der hat sie leer getrunken. Na? Ja. Und ich muss jetzt was ganz Schönes trinken. Er hat sich ja für Kohlensäure entschieden. Ja, war nicht mein. Naja, doch. Eigentlich schon. Hey Leute, wir sind jetzt hier bei Mc's. Genau, mit Adi. Und zwar haben wir uns jetzt hier so Zeug geholt. Ja. So, kurz. Einmal das Zeug und wir essen gerade im Wind. Wenn ihr mich nicht verstehen könnt, ist das Wind schuld. Und dann Adis Ding da. Ja, geil. Eine Flasche, die wir gerade im Penner wegnehmen wollten. Da. Ja, dann Mc's und so. Das, jo, das hauen wir uns jetzt rein. So Leute, ich bin jetzt hier endlich wieder angekommen in meinem Hotelzimmer. War auf jeden Fall geil mit Adi hier auf dem Alexanderplatz zu drehen. Danke an dich, Adi, für den geilen Nachmittag oder Abend, wie man es sehen will. Jo, ich gehe jetzt mal noch ein bisschen Fernsehen gucken und wir sehen uns dann morgen. Ich war dann noch im Wachsfigurenmuseum, hab das Brandenburger Tor angeschaut und dann ging's auch schon wieder nach Hause. So, das war's mit dem Berlin Vlog. Klickt auf Abonnieren, wenn ihr nichts verpassen wollt, und daher bis zum nächsten Video.